Warum bleiben wir, wer wir sind oder wer wir sind und obwohl wir uns ständig verändern? Ich denke, über all die Jahre oder die Zeit sammeln wir extrem viele Erfahrungen und Eindrücke und Neues und haben viele Erlebnisse und Sachen, die uns auch prägen, die dazu beitragen, dass wir uns weiterentwickeln oder ja, wo uns zu dem macht, was wir sind oder wer wir sind. Es sind alles so Prozesse, wo man gute Sachen daraus herausnehmen kann für sich selber, die einem auch weiterbringt. Oder auch Sachen, die vielleicht mal eher negativ sind und man vielleicht daraus trotzdem kann etwas Gutes herausnehmen für sich, für später oder für den Moment. Aber im Endeffekt, denke ich, bleiben wir definitiv uns selber. Also für mich ist es immer so ein bisschen, ich versuche immer so ein bisschen die beste Version von mir selber zu sein oder zu werden und mich sehr weiterzuentwickeln, auch für mich und für meine Persönlichkeit, meinen Charakter. Das sind alles so Punkte, wo aus dem entstehen, was wir erleben.